Servus miteinanner zur 27. Folge von Minecraft To the Sky, ATM 10 natürlich, mitsammen mit dem Gruber. Habe die Ehre. Und zwar han ich letzte Folge, da hinten seht ihr, angefangen, da die Autocrafting doch nochmal umzubauen. Vielleicht, dass ein wenig anders da funktioniert, doch, dass das ein wenig besser läuft. Der Gruber hat die Shards gemacht für die Richtung Vibranium. Genau. Heit macht er die Tier 3 Crafter in die andere Richtung, weil brauchen wir quasi zwei Sachen, um das eine Ding zu machen. Genau, das komische Shiny Ingot da, oder wie das heißt. Genau. Genau, und ich baue das da hinter mir. Schau, dass das hinter mir noch weiterläuft. Weil wir brauchen, egal was ich machen möchte, wir brauchen so viel Einsteinium Essenzen und für das brauchen wir ganz viel Essenzen. Ja. Genau. Das ist der Plan. Genau. Und dann können wir irgendwann wieder weitermachen mit Draconium. Ja. Baut jetzt der, ja. Ja, aber da gehört ein bisschen, Ah, ja. bisschen Maschinen-Upgrade eine. Supreme Machine Upgrade. Supreme? Supreme, ja. Der tut aber das Grüne da nicht weiter, gell? Das Grüne bleibt da drin. Aber das ist auf der Deny List. Blacklist. Das darf da gar nicht mehr wieder rein. Hast du das schon wieder umgestellt? Ich hab nix da. Du hast das umgestellt. Ich hab gar nix da. Du hast da das wieder umgestellt. Ich hab gar nix da. Du hast nicht auf Apply gedruckt. So, genau. Und zwar, wir brauchen für unser Vibranium jetzt eine Elite Crafting Table Tier 3. Ja. Also, fangen wir mal wieder weiter. Dafür brauchen wir hübsch viel Diamanten und anderes Zeug. Da fangen wir jetzt mal ganz gemütlich an. Das ist jetzt ein Haufen Crafting, aber das werden wir schon hinbringen. So, machen wir jetzt nämlich das da. Wir brauchen jetzt erstmal einen Haufen Crafting Tables. Die machen wir jetzt mal zuerst. Elite Crafting Table. Ach, jetzt einfach nur, wo ist denn die? Crafting Table. Basic Crafting Table. Zwei, vier, 16. Da brauchen wir 16 Werkbänke. So, da machen wir wieder Extract. Insert. So, dann brauchen wir Haufen von denen Teile da. Da brauchen wir Black Iron. Filter. So Premium. So Premium. So Premium. So Premium. Aber Black Dye. Wo kriegen wir Black Dye her? Das ganze so Premium jetzt, ja. Hier. Wurscht. Und zwar Organic Coal Dust. Coal Dust und Eggs. Haben wir mehr Egg? 12 Eggs haben wir, ja. Können wir da. Wir haben Tier-Essenzen. Kannst einfach hernehmen. So, und dann machen wir mit finally. Ja, wie viel haben wir noch mit der Chicken Essence? Chicken. Ah, noch grad 12, aber ist wurscht. Brauch einen Haufen Black Scheiß. So, bei dem löschen wir zumindest. Und dann machen wir jetzt finally Einsteinium. So, und zwar aus dem da. Also, das hab ich wieder vergessen, wie es gegangen ist. Willst du mich verarschen? Das war Black Dye, nö, da wollt ich eigentlich nicht hin. Ich wollt auf Organic. Ah, brauch einen Alloy Smelter. Gut. Conductive Iron lege ich da ins ME-System ein, gell? Was? Du hast im Alloy Smelter Conductive Iron hergestellt. Ja. Wahrscheinlich für irgendwelche Kabel, die hab ich da ins ME-System eingelegt. Okay. Zack, zack, zack. Danke. So, das Einzige, was wir haben, die fahren is halt jetzt immer wieder der andere Scheiß dran. Aber Da brauch ich jetzt wieder eins. Normalerweise sollte der Harvester das auch am besten. Aber das is ein wenig langsam. Eins, zwei Filets brauch ich da. Moment mal, ein paar. Eigentlich kann ich es eh komplett vercraften, weil es brauchen wir sowieso für den Elite Crafter, jetzt wird jetzt ein Haufen Scheiß. So. Dann müssen wir einmal runter. Weil ich den Schraubenschlüssel brauch. Der Schraubenschlüssel von Mod. Oh, das is ein Haufen Shit, den wo ich da craften muss. Das is ja irre. Haben jetzt noch Mods, die. Die Dye-Essenzen, die Regenbogendinger da, oder? Wie viel haben wir denn von denen? Dye-Essenzen. Ah, da haben wir eh ein paar Seeds, dann is wurscht, wie viel das ich mach. Warum hast du das jetzt wieder umgestellt? Was? Dass nach Namen sortiert, nicht nach Namen, nach Namen, sondern nach Nummern. Weil ich nicht gewusst hab, wie das die Schraubenschlüssel heißt. So hab ich den Schraubenschlüssel wenigstens gefunden. Ja. Nee, zwei Einsteinium haben wir schon. So. Das Ding is gecraftet. Ja. Das craftet da jetzt so durch. Dann kriegen wir hoffentlich da hinten die Esse. So, und der macht jetzt 3 mal 3. So, mit dem Upgrade macht er 7 plus 4, das heißt 7 mal 7. Wieder zwei. Ist das dann von ihm da? Haben wir jetzt nochmal. Das ist da ganz hinten jetzt auch noch weg. Die da noch mehr ein paar. Das gehört da hin, Alter, ich vergiss das Crafting-Rezept jedes Mal wieder, das ist so ein Schmarrn. Das da hinten macht er auch noch weg. Aber jetzt frisch, ja, Wahnsinn, funktioniert. 5, 6, 7, 8. Dann haben wir acht Stück. Aber das ist mal 8 und nicht mal 7. Kann man das einwerfen? So, haben wir mal vier. Okay, wurscht. Dann haben wir so Supreme. Supreme. Fünf. Jetzt brauchen wir noch mal einen. Awakened Supreme. Ja. So, jetzt haben wir das haben. Dann ist da jetzt einfach. Ah, jetzt geht schon wieder so. Der hier vegetieren. Da, ich hab noch haufenweise Sachen eingesammelt. Und zwar, wir möchten nämlich die Dinger da machen. So. Sechs Basic Crafter Tier 1 haben wir schon mal. Entschuldigung, ich hab grad e Nachricht lesen müssen. Geht schon wieder weiter. Ja, Proof Bricks, ja. Das hat wieder super funktioniert. Gold, Orangener Wolle, Soulstone. Soul. Wait. Kann ma schnell e paar so Regenbogenessenzen. Und Solonium Dust. Farbe? Jo. Ich brauch halt Orange. Soul Dust. Geht net. Ja, du sollst eispringen, net drüber tun. Was, Orange? Mhm. Das kannst du jetzt craften. Ja, ja. Haben wir Wolle drin? Ah. Wolle net, aber Strings en Haufen. Gut. Dann brauchen wir jetzt, wie gesagt, wieder Eisen. Einmal den Altar und vier Pestels. Nein, jetzt hab ich Iron Nuggets gemacht. Ja, egal. Gut, jetzt haben wir unsere sechs normalen Crafter. Jetzt geht's weiter mit Elite Crafter. Dann einen Stick, einen Stone. Warum haben wir kein Stein im System? Doch, da. Machen wir jetzt mega wenig hinter. So, passt. 32 Stückens. Jetzt brauchen wir Advanced Crafting. So. Dann brauchen wir e wenig Absinth, genau. So, und jetzt brauchen wir die anderen Dinge dann noch. Jetzt haben wir e wenig Absinth, so. Die Essence Vessel. Vier brauchen wir von dem. Eins. So, so. Ich hab's aber zwei gecraftet. Super. Das fällt mir, warum mach ich vier? Weiß ich net. Ach ja. Was man hat, hat man. Hihi. Das hätt ich ja gar net braucht. So, dann. So, dann gehört das einmal gecraftet. Schauen wir unseren Elite Crafter. Ja. Leute, ich hab selber zwei gecraftet. Weiß net warum. Sammel nochmal das schnell, bitte. Wo? Die Quest, was ich grad abgeschlossen hab. Mir juckt meine Auge, Alter. Ja, okay. Ultimate Crafter. Genau, so. Jetzt gehen wir auf das Crystalline Ingot. Bitte. Und das Crystalline Ingot brauchen wir jetzt Lapis, Iron, Gold, Diamant und zwei Nether Stars. Natürlich haben wir das net. Wo sind? Gott, na. Emeralds, Eisen war dabei und Nether Stars. Vibranium Ingot. Für das brauchen wir das Crystalline Ingot, da kriegen wir jetzt vier Stück. Muss mir e wenig Absinth. Und das Ganze hauen wir jetzt da rein. Dann Dann kriegen wir jetzt da unser Vibranium. Jo. Ich weiß immer noch net, wie das funktioniert. Muss an. This is the Tier 5 Awakened Essence. Made by combine vier Cognizant Dust, C, of each element and one Supreme Block. So, oh, Supreme Block. Dann hab ich schnell e paar von dene. Wurscht, 25. Dann geht's schneller. Wie gesagt, im 7x7 kannst du das umbauen. Den Altar da. Ah, ja. Man kann's aa 7 auf 10 bauen. Dann geht's viel schneller. Dinger hab ich noch, gell? Was hast? Müsst einfach ins ME-System ein. Ja. Aa net da. So. Zwei Vibranium Ingots hammer schon mal. Ich hab einen ins ME-System, Alter. Jo, okay. Das tut, jetzt gehen wir dann weiter aufs Vibranium Smithing Template. Für das brauchen wir jetzt erst einen Vibranium Block, dann ganz viel Allthemodium Smithing Templates, beziehungsweise, ja, eins brauchen wir. Egal, was ich mach, lös bei die scheiß Essenz. Bitte. Drei han schon da. Allthemodium Smithing Templates. Sie hätte man vor 10 Folgen auch schon bauen können. Geht's jetzt an? Ja. Was kostet das nächste Machine Upgrade? Supreme. Ja. Ja, da bin ich grad dabei. Supreme kannt ich machen, aber ich wollt Awakened Supreme machen, weil es hat 200 Prozent. Und Supreme hat nur 40. Ah, ich muss. Und war da Upgrade von 48, aber von 40 auf 200 war geil. Ja, das schon. Aber das wird nix, das dauert noch 20 Folgen, bis ich so weit bin. Weil da brauchen wir irgendeinen so komischen Staub, den der Enderdrache oder der Wyvern droppt. Und so viel wie ich jetzt Wyvern und den Enderdrachen schon geklatscht han, das is net einmal gedroppt. Wir haben keine Potatoes nimmer. Generator läuft auch. Richtig. Und der Speicher is voll, gell? Okay. Es dauert noch, bis wir da die nächste Stufen haben. Ich hab jetzt übrigens unseren Ofen auch reingestellt, dass er automatisch verteilt, gell? Also, ja. Jetzt einstellen können, dass alles automatisch, was automatisch ins ME-System geht. Hede. Hede. So. Oh, warum ist das so langsam? Ich mag jetzt nicht nochmal so craften müssen. Jetzt brauchen wir erstmal Frucht. Brauchen tun wir so wahrscheinlich eigentlich noch öfter, gell? Mhm. Ender Crafting. Dings, der Bums, die. Genug haben wir eh, also von dem her is mir wurscht. Ah, dann bauen wir nochmal 32 Stück. Drei Blöcke. Das Schau. Do hammer schun widder Dragonheart weg. Also de einzige Weg, wie ma, des brauche ma eigentlich sowieso. Weil's de einzige Weg is, wie ma an Vibranium kummt. Ja. Gut, neun Stück hammer. Do kann des noch durchlaufe. Was hammer alles für Optionen? Vibranium. Smithing Template, do mache ma jetzt einen Block. Dann könne ma uns des Template mache. Und zack, hammer die nächste Quest. Mit dem Ancient Stone könne ma jetzt des nächste Template mache. So, und jetzt wird's in der nächsten Folge dann wird's widder e wenig mehr Technik. Ja. Jetzt brauche ma nämlich dann Soul Lava. Oh, es gibt Einsteinium Biene. Oh ja. Ich kann da noch. Jetzt brauche ma dann Soul Lava. Die Soul Lava mache ma aber net mit dem, wie es jetzt hier do vorgeschrieben hammer, sondern die Soul Lava mache ma, jetzt, wie is des gewesen? Dort, mit dem Fett mache ma die. Fett heißt des von Ender IO. Do braucht ma Lava, Soul Sand, Compressed Soul Sand und den Warden Trandil heißt des. Oh, zwo Premium gekriegt. Sammel die mol. Do merre ma jetzt dann en Warden ganz oft killen, dass ma mir, ich hab grad Coal, also des Supreme Coal gekriegt. Scheiße. Do brauche ma nämlich die komische Teil do vom Warden. Aber Oh, was kann der jetzt? Ich hab mir e Vibranium-Schwert gemacht. Ui, ich hab en Haufe Scheiße gekriegt. Gib mir mol des Zeug von mir, ja. Okay. Drei Upgrade-Templates und zwei Ingots, des is geil. Oder geht's noch mol eins? Ah, ich muss erst e komplett Set mache, dass ich's krieg, gell? Upgrade to Allthemodium. Was, was, was? Für was hab ich des drum jetzt gebaut? Was dann? Den Krux? Wie nennt ma, für was is denn des Ding? Ich weiß net. Dass du net Crops eidun kannst. Ja, mir wären schun widder am Ende von der Folge. Hammer mir noch so e Ding. Crop. Was dann? Genau. Dann werre mir in der nächsten Folge schauen, dass mir die Soul Lava kriegen. Werre mir dann Warden poamol killen und dann, also 10 Mol und dann. Wie oft sterben mir? 100 Mol? Hast du Behutsamkeit? Hoffentlich net oft. Hä? Behutsamkeit. Was hab ich? Behutsamkeit. Behutsamkeit hab ich net, ne? Gut. Machst du, derf ich? Mhm. Ja, keine Behutsamkeit, ne? Und ich hab des eens net gekriegt. Cool. Oh, hey, du musst des sneaken und aus, da, oder? Ehrlich? Nein, es geht do nimmer. Super. Sofort. Jo. Du, du, du. Ui, der, Boah, wuchst das Ding langsam. Wo sin? Und für das han ich jetzt vier Insanium ausgeworfen. Für das scheiß Ding. Wär net das noch Crux. Growth Time, 1 Minuten 30, gell? Das hat schon weil so lang gedauert. Also. Funktioniert das auch, wenn ich das da drunter platziere? Wahrscheinlich net, gell? Wo ich es jetzt grad han. Wo's vielleicht funktioniert, wenn ich mein Boost Accelerator dra platziere. Was das tut das dran? Das hat die Crystals dazu gebracht, dass se ewig schnell wachsen. Weiß nicht, ob das beim Pflanzen auch funktioniert. Wahrscheinlich net. Naja, das schauen wir auf jeden Fall in der nächsten Folge. Ja. Ja, und danke fürs Zuschauen. Schaut natürlich beim Grüber vorbei. Is unten in der Videobeschreibung verlinkt. Wo's der natürlich jetzt da hat. Schaut natürlich auf YouTube und auf Twitch vorbei. Dann seht ihr es natürlich live. Auf YouTube eh, weil es hat's grad auf YouTube. Ja. Natürlich auf die anderen Social Media Kanäle auch vorbei, von mir und auch vom Grüber. Alles unten verlinkt natürlich. Und bis zum nächsten Mal. Hast du noch Worte? Habe die Ehre. Schönen Tag noch. Ebenfalls. Und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus.